Der schwarze Mann auf dem Dach Denn es ist mir kein anderer so gut Rudi Carell und Ilja Richter Hoppla, das wäre beinahe ins Auge gegangen Aber keine Sorge, die tollen Tanten schlagen zu Die Gegend sieht ja ganz hübsch aus Und junge Mädchen sind auch genug vorhanden Au! Na, zur Weltmeisterschaft fehlt wohl noch einiges Aber Eva, bitte meine Damen, lachen Sie doch nicht Sowas kann ja mal vorkommen, entweder man hat... Was? Das wagen Sie mir zu sagen? So eine Impertinenz! Mit Musik geht alles besser Die Mädchen sind da, es singt Wolfgang Hey Leute, kauft beim Trödler Abraham Seht euch mal um beim alten Abraham Zog einst bis an der Erde Ende, ob ich Sonderbares fände Gaben Lichter Götter oder Tannen Eine neue Überraschung Mascha Gonska und ein Typ mit Bart Oh, das ist ja Hansi Kraus, so eine Lümmelei Und was ist mit dem Koch? Spielt der mit? Alle Menschen sind bestechlich Wir sind ja einer richtigen Verschwörung auf der Spur Dass Rudi da mitmacht, das kann ich mir nicht vorstellen Tante Rudi auf Abwägen Tante Rudi im Mädchenpensionat Nein, hier stimmt doch was nicht Oh weh oh weh, Theo Lingen in der Klemme Sie sind ja wirklich eine Frau Verlangen Sie vielleicht von mir einen Street-Tees? Ja! Sie Löstling! Im Krieg und in der Liebe sind alle Mittel erlaubt Ja, Alarmstufe Nummer eins Jetzt müssen die tollen Tanten zeigen, dass sie echte Männer sind In ihren Waffen sind sie nicht wählerisch Moment, sind sie Zwillinge? Ja! Ohne Rücksicht auf Verluste, die tollen Tanten schlagen zu Na, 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 alle Ja! Und nach der Schlacht werden die Opfer gut bedient Daniel Gérard Peter Arloff Peter Arloff Peter Arloff Peter Arloff